Wir unboxen heute einen Harry Potter Magical Moment und ich bin wirklich gespannt, welcher hier drin ist. Wenn euch dieses Format gefällt, dann lasst unbedingt ein Abo da. Guckt euch das mal an. So sieht das von innen aus. Hier habt ihr eine Übersicht von allen Moments, die es gibt. Jetzt bin ich gespannt. Wir sehen noch nicht, welcher es ist. Leute, habt ihr sowas schon mal gesehen? Welche Harry Potter Figur soll das denn sein? Dann macht man hier unten diesen Nöppel rein. Die Figur kommt da oben drauf. Leute, was soll das denn für ein Harry Potter Moment sein? Hä? Leute, wenn ihr wisst, was das sein soll, dann schreibt es unbedingt in die Kommentare, lasst ein Abo da und dann sehen wir uns im